Salut zusammen, willkommen auf unserem Kanal Crackers from, ich kann nicht mehr reden, Crackers from Switzerland. Zusammen mit dem, Hier, Dominik. Genau, und zu eurer Staunen, ich heiße auch Dominik. Hallo! Genau. Kannst du uns mal erklären, wieso wir den Kanal haben gemacht? Weil es langweilig war. Ah, ja, stimmt. Also eigentlich ist es langweilig entstanden, blöd gesagt. Also nein, wir haben auch ein bisschen etwas anderes wollen machen. Wir hatten eigentlich die grossartige Idee gehabt, unsere Kollegen oder einfach Landsmenschen in der Schweiz ein bisschen zu unterhalten in ihrer Sprache. Hochdeutsch, sondern einfach Schweizerdeutsch. Mal ein bisschen schauen, was so dabei rauskommt. Genau, du hast völlig recht. Ja. Wolltest du etwas dazu sagen? Einfach mal, wo wir rausgehen. Lotlegen. Ja, ich würde mal sagen, Loot ist immer gut. Ja. Lotlegen ist immer gut. Ja, wolltest du da noch etwas zu unserem Kanal sagen? Ja. Wie der Name ist entstanden? Nein. Einfach nicht fragen. Das Nein, ist, Insider. Also zwischen uns zwei nicht. Ja. Ja. Ich glaube, andere werden es nicht verstehen. Aber ja, wir Es gibt können noch jetzt den eine englischen einzige Kanal. Person, die ihn versteht. Der Basil. Was? Der Basil. Genau. Der versteht es. Stimmt, ja. Vielleicht. Gut, ich weiß nicht, ob er es versteht. Aber einfach nicht nachfragen. Was ist bei dir einer? Bei mir sind zwei. Ich kann nicht können. Ah, und einen habe ich jetzt längst nicht getroffen. Der ist direkt Ablenkungsmanöver. Sie sind bei dir auf dem Dach. Nein. Weißt du, was sie sind? Der eine ist gestorben und der andere keine Ahnung. Da schau, das perfekte Ablenkungsmanöver. Frauen habe ich nicht da, ja. Das ist Ich hab auch. mich nicht gesehen. Ja, dann komm raus. Er hat mich nicht gesehen. Ja, also so etwas wird es mehr geben. Überhaupt Wie gesagt, es soll auch Unterhaltung sein und nicht. Hier auf dem Weg liegt noch etwas für dich. Genau, so etwas wird es mehr geben auf dem Kanal, was nicht einfach so scheiße. Ja. Was für Games werden kommen? Etwa die wichtigste Frage. Sicher Ja, wird Fortnite kommen. Genau. Sicher auch Call of Duty Zombies. Mehrheitlich, So. ja. So wie was unsere Pläne natürlich sind, werden, wenn es rauskommt, Black Ops 4 gerade mit Zombies durchstarten. Genau, wir werden das kommt im Oktober, wenn ich mich nicht täusche, kommt das im Oktober raus. Das COD 4. Das werden wir uns gerade holen. Also einmal ich, das muss ich haben. Weil das muss ich haben. Ja, ich gehe vor allem Zombie-Modus, das. Ja. Weil Call of Duty ja nicht mehr so, blöd gesagt, populär ist wie früher, aber echt der Zombie-Modus ist einfach gleich noch. Das ist einfach weg. Ja, und vor allem, gut, es tut mich nicht einmal nicht so, weißt du, dass nicht mehr so viel gespielt wird. Klar spielen es nicht mehr so viel, wie es damals haben gespielt, was ist rausgekommen. Das ist klar. Aber ich Also muss. gut, weißt du, ich meine allgemein die COD-Community wegen dem. Das haben ja viele sich davon abgewendet, weil, wie wir Zukunfts-Shooter gemacht haben, die Community das nicht hat wollen und. Ja, ich muss jetzt sagen, COD 4 wird komplett anders. Ich habe einen Kollegen, der ist eingeladen worden, zum COD 4 zu zocken. Der hat wirklich gesagt, es lohnt sich so krass. Es ist wieder. Wieder oldschool. Ja, genau, du kannst nicht, du rutschst wieder ganz, ganz genau um, also ganz gleich um so in wie, Black Ops 2, du genau, hast ja. rumhechten. Genau, du hast einfach andauernd die Bodenhaftung. Hast einfach die Füße am Boden. Das finde ich einfach so. Das hat mir gefällt. Ja, ich freue mich auch drauf. Ah, was ich noch wollte sagen, ich glaube, das habe ich gar noch nicht gesagt, Rocket League wird sicher auch kommen. Ah ja, genau, ja. Genau. Das wird sicher auch kommen. Und wenn ihr Wünsche habt oder irgendwie ein Spiel kennt, das wir noch nicht kennen oder noch nicht gespielt haben, schreibt es in die Kommentare, genau gleich wie mit Kritik, Verbesserungen oder was wir schon gut machen, etc. Da könnt ihr jetzt das ganze Video darüber reden, aber das wäre ja nicht der Sinn davon. Genau, da kann ich mich auch nur anschließen. Und ich sage immer noch als Post so. Ja, du bist auffällig. Schau mal hinten. Schau mal hinten. Ist ein Busch hier auffällig? Warte. Hier, schau. Ja, Hey, kann's nein, geben. das ist Natur. Ja. Und der da hat Selbstmord begangen, wahrscheinlich. Nehme ich mal an. Darf ich auch gumpen? Nein. Oh, bin ich gumpet. Gratuliere. Ja, aber zum Glück, der Busch ist weg. Ja. Und wenn ich das Format, also Format, ja, ich weiß nicht, ob man das Format kann sagen. Ja, mal, eigentlich schon. Wenn euch es gefällt, was wir hier machen, also ich glaube, du sagst auch nicht nein zum Abo. Nein. Würde ich nie sagen. 59 ist dran. Der baut sich gerade auf. Können wir den rechts gehen, oder? Ja, der ist 150. Ja, der ist aber nicht auf dem Berg, oder? Ja, da kommen noch zwei andere, 188, 85. Ja, voll. Jetzt 151. Okay. Jetzt bin ich der Fernkampfwaffe. 61er Hit. Der hat kein Schild mehr. Oh, Scheiße. So schnell kann es gehen. Ja. Schade, aber ihr werdet sicher dann noch andere Runden sehen. Jetzt, nehmen wir gerade auf nach einem Stream. Ja. Dementsprechend müde, sage ich jetzt mal. Ja. Genau. Aber ich glaube, das Gröbste und das Wichtigste haben wir gesagt. Und nächsten Donnerstag kommt das nächste Video. Und wenn ihr Fragen habt, schreibt sie in die Kommentare. Dann würde ich sagen, schönen Obe, wenn ihr es heute noch schaut, morgen schönen Sonntag. Und sonst schöne Woche, schönen Tag. Dann wäre von meiner Seite aus gut und auf Wiedersehen. Schönen Abend, ciao zusammen, bis zum nächsten Mal.